Hallo, Footloose, Holy Moly, 32 Counts, Part A. Wir stehen auf dem linken Fuß, haben Rockstep nach hinten. Eins, zwei, Rockstep nach vorne, drei, vier. Drehen uns um, fünf, sechs, sieben, acht. Erster Eight Count, zweiter Eight Count, eins, zwei, drei, vier. Slide zurück mit rechts, fünf, sechs, sieben, acht. Dritter Eight Count, Rocksteps nach vorne, Kickstep, gut. Rockstep, Kickstep, Rockstep, Kickstep. Letzter Eight Count, Rockstep, Kick, Turn und rum, step, step. Einmal zügig alles durch. Rockstep, drehen. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Die nächsten Schritte zum Üben sind Holy Moly Footloose Part A.